Federico García Lorca Son de Negros en Cuba Havana, 1930 Lied der schwarzen Kubaner Übertragung aus dem Spanischen Mark Pusch, 2018 Lied der schwarzen Kubaner Fernando Ortiz gewidmet Sobald der Vollmond scheint, geh' ich nach Santiago de Cuba Ich geh' nach Santiago, in einer Kutsche schwärzlicher Wasser Ich geh' nach Santiago, singen wird mir das Palmstroh der Dächer Ich geh' nach Santiago, wenn die Palme storch sein will Ich geh' nach Santiago, und wenn die Banane Qualle sein will Geh' ich nach Santiago Ich geh' nach Santiago, mit dem roten Kopf der Fonseca Ich geh' nach Santiago, und mit dem Rosa von Romeo und Julia Ich geh' nach Santiago, mehr aus Papier und Silber der Münzen Ich geh' nach Santiago O Kuba, O Rhythmus trockener Samenkapseln Ich geh' nach Santiago O brennend heiße Lenden und Tropfen aus Holz Ich geh' nach Santiago, Harfe lebendiger Stämme Kaiman, Blüte des Tabaks Ich geh' nach Santiago Gesagt hab' ich immer Ich ginge einmal nach Santiago, in einer Kutsche schwärzlicher Wasser Ich geh' nach Santiago Winde und Alkohol wehen in den Rädern Ich geh' nach Santiago Die Koralle in tiefster Schwärze Ich geh' nach Santiago Das Meer liegt ertrunken am weiten Sandstrand Ich geh' nach Santiago Weiße Hitze, tote Früchte Ich geh' nach Santiago O samtige Frische der Zuckerrohrfelder O Kuba, O Kurve aus Seufzern und Erden Ich geh' nach Santiago O Kuba, O Kuba O Kuba, O Kuba, O Kuba G' nach Santiago O Kuba, O Kuba O Kuba, O Kuba